Wusstest du, dass Katzen etwa 70% ihres Lebens schlafen? Delfine schlafen mit einer Gehirnhälfte wach, um atmen zu können. Elefanten haben das größte Gehirn aller Landtiere, wiegen bis zu 5 kg. Oktopusse haben 3 Herzen und blaues Blut. Kolibris sind die einzigen Vögel, die rückwärts fliegen können. Biber haben Orangezähne wegen Eisen, das sie stärkt. Eulen können ihren Kopf um bis zu 270 Grad drehen. Wie viele dieser Fakten kanntest du schon? Schreib es in die Kommentare. Und gib uns einen Daumen hoch und abonniere unseren Kanal.